Herzlich willkommen, lieber Zwilling, zu deiner Monatslegung für den Monat August. Ja, wir werden uns heute anschauen, wie dieser Monat für dich werden wird und gucken uns da verschiedene Lebensbereiche an. Und ich bin schon sehr gespannt, was die Karten uns so über deinen Monat verraten werden. So, jetzt brauchen wir noch eine Karte von der Mondenergie. Und eine erste einleitende Karte. Wie wird dein Monat August, lieber Zwilling? Okay, und da haben wir die Kunst, die Temperance, die 14. Karte der großen Arkana. Eine sehr angenehme Energie, spricht davon, dass du viel unter einen Hut bekommen kannst. Ne? Also auch wenn du jetzt irgendwie auf den Monat blickst und du denkst, oh, hier habe ich aber viel mir vorgenommen, du wirst das hinbekommen, alles ganz in das richtige Verhältnis zu stellen, richtige Prioritäten zu setzen, spontan auch zu reagieren, sodass du letztendlich doch alles ganz gut zusammenfügen kannst und auf die Reihe bekommst. Falls du keinen Urlaub haben solltest, zeigt sich hier auch eine sehr gute Work-Life-Balance, ne? Dass du gut in der Lage sein wirst, Arbeit und Freizeit gut unter einen Hut zu bekommen. Es zeigen sich auch eine gute Zusammenarbeit, ne, mit den Menschen in deiner Umgebung, harmonische Beziehungen, dass sich auch einige deiner Verbindungen im Laufe des August stark vertiefen könnten. Falls du kreativ arbeitest, zeigt sich hier viel Kreativität und auch Fähigkeiten, individuelle, neue, maßgeschneiderte Lösungen zu finden für etwaige Probleme, die auftauchen könnten. Also wirklich eine sehr kreative Zeit, die von Schaffenskraft geprägt ist. Und ja, dir viel Optimismus und Zufriedenheit, Selbstbewusstsein schenken kann. Lebenskunst, ne? Du könntest dein Leben zu einem Kunstwerk gestalten mit dieser Energie. Und ja, tatsächlich, lieber Zwilling, scheinst du in diesem Monat irgendwie das Gefühl zu haben, dass du ein absoluter Gewinner bist, und wahrscheinlich ist das auch so. Hier kommen Entwicklungen auf dich zu, die sich sehr gewinnbringend, sehr förderlich für dich herausstellen, dir Glück bringen und ja, einfach dein Plan wird aufgehen und du wirst Erfolg haben. Ein Problem, was dich in der letzten Zeit belastet hat, kannst du mit Leichtigkeit hinter dir lassen. Auch Probleme in der Partnerschaft oder in deinen Beziehungen scheinen wie aufgelöst zu sein. Du wirst auf jeden Fall sehr viel Erfolg in diesem Monat haben und das verschafft dir natürlich einen Aufschub, ne? Einen Auftrieb, sehr viel neue Energie und die Gelegenheit, dich selbst zu feiern. Du wirst auch zufrieden mit dir sein, sogar womöglich stolz auf dich sein. Es könnte sich sogar ein Gefühl von Genugtuung einstellen, ne, bezüglich einer vergangenen Situation. Deine Finanzen sehen auch gut aus in diesem Monat. Hier, du wirst in der Lage sein, das Geld, was du hast, zu genießen, ohne ausschweifend sein zu müssen, ne? Also du wirst das Geld mehr in Sachen investieren, die dich wirklich glücklich machen und einfach deinen Wohlstand genießen, dir wenig Gedanken um das Geld machen. Mitmenschlichkeit, Emotionalität ist dir gerade wirklich wichtiger als das Finanzielle. In deinen Alltag erfährst du viel Abwechslung, da
sind Spontanität, Flexibilität gefragt. Du hast hier die Möglichkeit im August auch deine Lebensgewohnheiten umzustellen, wenn du das möchtest. Es würde sich auf sanfte, entspannte Art und Weise einstellen. Hier gibt es einen sanften Wandel in deiner Lebensführung. Irgendwas verändert sich und verschafft dir Abwechslung, ne? Und frische neue Energie. Der ein oder andere unverbindliche Flirt könnte sich in deinen Alltag einstellen. In Bezug auf dein Zuhause zeigt sich hier die Prinzessin der Stäbe. Das ist eine Personenkarte im Feuerelement und verweist entweder auf dich oder auf eine andere Person in deinem Leben, die womöglich ein Feuerzeichen ist oder aus einem anderen Grund Feuerenergie mitbringt. Feuerzeichen wären Schütze, Widder, Löwe. Wenn diese Karte sich auf dich richtet, lieber Zwilling, sehe ich, dass du sehr wenig Zeit zu Hause verbringen wirst und lieber rausgehst, ne? Vielleicht bist du den ganzen Monat auf Reisen oder auf jeden Fall wirst du viel unterwegs sein und Zerstreuung und Vergnügung und Spaß suchen, ne? Leichtigkeit suchen. Vielleicht hast du aber auch jemanden an deiner Seite, mit dem du womöglich zusammen wohnst oder zeitweise, jedenfalls viel Zeit auch verbringst, die halt eigentlich ja sehr nah ist, ne? Also die halt deinem Zuhause gleicht. Diese Person könnte eben, wie schon gesagt, ein Feuerzeichen sein, eine sehr lebendige, dynamische Person, die sehr abenteuerlustig ist, reiselustig ist, sehr viel Faszination ausübt, irgendwie sehr anziehend sein kann. Es kann auch sein, dass diese Person unabhängig vom Sternzeichen für dich Feuer gefangen hat oder du für diese Person Feuer fängst, ne? Dass du hier auch eine romantische Beziehung mit dieser Person pflegst und dich auch körperlich dieser Person ausdrückst, ne? Also starke Anziehungskräfte zeigen sich hier und eine lebendige Sexualität. So könnte sich diese Karte auch ausprägen. Ja, es scheint mir hier schon so, als würde es eine Feuerperson geben, die dich in irgendeiner Form herausfordert, was du als sehr vergnüglich empfindest. Und das kann natürlich im romantischen Sinne sein, dass man miteinander flirtet, dass man sich gegenseitig aufzieht, dass man aneckt und dass so ein gewisses Knistern, ein erotisches Knistern zwischen zwei Menschen entsteht und das gefällt dir im Moment sehr, sehr gut. Daran hast du sehr viel Spaß. Natürlich, diese Energie kann sich auch auf einer anderen Ebene ausdrücken, ne? Und dann ist es so, dass du vielleicht mit jemandem auf sehr produktive Weise zwei unterschiedliche Standpunkte diskutierst und daran sehr viel Spaß hast. Oder auch einen sportlichen Wettkampf jeglicher Art. Oder an einer sportlichen Konkurrenzsituation. Dass du im Moment deine Energie auf die Art und Weise ausdrückst und da drin Vergnügen und Spaß findest. Die Arbeit. Die Arbeit ist geprägt von einer Königin der Schwerter und hier haben wir eine Hofkarte im Element Luft. Da du ja ein Luftzeichen bist, könnte es sehr gut sein, dass du diese Karte verkörperst. Oder dass du es mit einer Person zu tun hast, die dir sehr ähnlich ist und ebenfalls ein Luftzeichen ist. Ein anderer Zwilling, Wassermann oder Waage. Auf jeden Fall sehe ich, dass du oder eine andere Person hier einen sehr selbstständigen Umgang mit der Arbeit pflegst. Vielleicht hast du dich kürzlich selbstständig gemacht oder machst dich im Laufe dieses Monats selbstständig. Auf jeden Fall wirst du das Gefühl haben, du hättest genug Freiheit auf der Arbeit. Auf der Arbeit wirst du auch ein gutes Urteilsvermögen beweisen, gute Entscheidungen treffen, einen klaren Verstand besitzen. Vielleicht machst du auch etwas mit Wissenschaft, mit Wissen, mit Gedanken, mit Worten, irgend so eine Tätigkeit. Das ist alles, sieht mir hier sehr begünstigt aus, sodass du sehr viel Erfolg auf der Arbeit über diesen Weg bekommst. Oder du hast es mit so einer Person zu tun, ne? Auf der Arbeit und arbeitest eng mit dieser Person zusammen.
Ja, aber so grundsätzlich sind auch deine Beziehungen von Harmonie, Ausgleich, guter Kommunikation geprägt. Du erweist auch hier einen kühlen, klaren Verstand, legst viel Wert auf Ehrlichkeit, auf eine konstruktive Kommunikation und findest über diesen Weg Harmonie und Entspannung. Also ich sehe hier keine Spannungen in deinen sozialen Beziehungen. Es wird sich sehr angenehm gestalten. Im Moment möchtest du weniger Ehrgeiz haben, ne? Also du möchtest dich auch nicht unbedingt für gewisse Dinge zwingen. Du möchtest du möchtest es unverbindlich halten, Leichtigkeit dir bewahren, dich selbst nicht allzu ernst nehmen in all dem, sondern auch so ein bisschen mehr deinen Erfolg genießen und feiern, das, was du erreicht hast bisher genießen. Ich denke schon, dass ein wenig Auszeit dir gut tut und dass du das auch machen wirst. Letztendlich, ich glaube, du hast hier sehr viele Ideen, Vorstellungen, die du bald in die Tat umsetzen möchtest, ohne hier so ehrgeizig zu sein, ohne irgendwas erzwingen zu wollen, ohne dich anstrengen zu müssen. Natürlich, du bist auch bereit, die Initiative zu ergreifen, du bist auch bereit, etwas zu tun, etwas zu machen, etwas zu tun, um deine Ideen umzusetzen. Aber es ist dir auch wichtig, dass dir das auf spielerische, leichte Art gelingt. Und dir sind dann deine Ideen und die Umsetzung dieser wichtiger als das letztendliche Tun. Ich kann mir auch vorstellen, dass es dir auch viel in diesem Monat darum geht, andere davon zu überzeugen, dir bei deinen Projekten, dich bei deinen Projekten und Vorhaben zu unterstützen, dir dabei zu helfen, deine Welt nach deinen Vorstellungen zu gestalten, dass du hier viel Überzeugungsarbeit leisten wirst und dass du hier viel auch dich ja, gut präsentieren wirst, ne? Dass du dich unter Menschen begibst und hier eine Idee, eine Vorstellung, die du entwickelt hast, sehr beherzt verteidigst, ne? Und umsetzt. Das ist dir im Moment sehr, sehr wichtig. Deine Umgebung nimmt auf jeden Fall wahr, dass du zurzeit sehr in dir ruhend bist, dass bei dir alles funktioniert, dass bei dir auch alles harmonisch ist. Auch in den Beziehungen. Und vor allem erkennt man, dass du im Moment ein sehr klares Urteilsvermögen hast, wofür du sehr geschätzt wirst, sogar bewundert wirst und gelobt wirst. Womöglich hast du im Moment auch sehr gute diplomatische Fähigkeiten und kannst hier sehr gut zwischen Menschen vermitteln, kannst sehr gut als Schlichter auftreten und integrierst Harmonie, weil du einfach ein besonders guter Kommunikatorin in dieser Woche sein wirst, lieber Zwilling. Und dafür bekommst du öffentliche Anerkennung und einen gewissen Status. Deine Freundschaften, deine Beziehung, deine neue Liebe. Ich sehe schon, einige von euch sind verliebt. Einige von euch sind in einer frischen Romanze oder einer anfänglichen Beziehung. Auf jeden Fall, dein gesamtes soziales Leben wird sich sehr positiv für dich gestalten und da wirst du für sehr schöne Momente erleben, die dein Herz zum Schwingen bringen, ne? Die dich wirklich in deinen Gefühlen bestärken, die viele Gefühle in dir auslösen, wodurch du sehr glücklich werden kannst. Und natürlich auch verliebt sein könntest, zumindest in das Leben verliebt sein. Für die Zukunft glaubst du, dass irgendwann deine Energie so ein bisschen ins Stocken gerät? Für die Zukunft glaubst du, es wird dir in der Zukunft schwerfallen, gewisse Entscheidungen zu treffen. Vielleicht schiebst du einige Themen in dein Leben auf die lange Bank und schaust dir das erst später an.
Oder du bist gerade auf der Suche nach einem Thema, nach einem gedanklichen Thema und erwartest, dass du irgendwann dieses ganze Thema von einer anderen Perspektive heraus verstehen lernst. Aber das ist etwas für die Zukunft. Das hat womöglich mit deinen Plänen zu tun. Jetzt in diesem Monat geht es wirklich mehr darum, sich eine Auszeit zu verschaffen und das Leben ein wenig zu genießen und deine Erfolge zu feiern, lieber Zwilling. Was sagt die Mondenergie zu deiner Situation? Eine neue romantische Phase. Ja, das glaube ich auch. Ja, das finde ich könnte sehr gut der Fall sein, ne? Ich habe ja schon gesagt, viele von euch sind verliebt. Es gibt hier womöglich eine Prinzessin der Stäbe in deiner Welt. Löwe, Schütze, Widder. Was zeigt sich noch? Könnte auch ein Luftzeichen sein, ne? Also Wassermann könnte sehr gut sein. Waage ein wenig. Widder, Löwe. Skorpion könnte auch sein. Ja, aber grundsätzlich sind natürlich viele Sternzeichen, eigentlich jedes Sternzeichen möglich. Es geht dann besonders darum, dass dieser Mensch Feuer für dich gefangen hat, ne? Und dass zwischen euch ein neues Feuer entsteht, lieber Zwilling. Ja, lieber Zwilling, ich wünsche dir auf jeden Fall einen wunderschönen, genussreichen August, dass du dich gut erholst, dass du dir eine schöne Auszeit verschaffst. Ich wünsche dir von Herzen alles Gute und bis bald mal wieder. Hat dir dieses Video gefallen? Du hast aber noch offene Fragen und möchtest persönlich beraten werden? In meinem Etsy-Shop kannst du eine persönliche Legung für dich buchen. Ich freue mich auf dich.